Jo, was geht? Ihr schaut Magnus Blog und willkommen zu einer weiteren Review. Wir quatschen über die Platte Respect the Frequency der Band The Last Mile. Viel Spaß! The Frequency kommt 11 Tracks daher, 29,45, was im Mittel ja durchaus eine sehr, sehr gute Länge ist, denn das würde bedeuten, kein Song länger als 3 Minuten eigentlich, aber wir haben Songs, die weit über 3 Minuten sind und einige Songs, die tatsächlich unter 2 Minuten sind. The Last Mile machen Midwestern Emo Punk und spielen hier und da so ein bisschen Skatepunk, Melodicore Einflüsse ein. Das funktioniert auch sehr, sehr gut und macht an vielen Stellen Spaß, vor allem bei den kürzeren Songs. Finde ich das ziemlich, ziemlich cool. Und bei dem Song Angry Man, der auch als zweite Single-Auskopplung rauskam, fand ich richtig, richtig stark. Und das ist ein Song über 3 Minuten, der mir gut gefällt. Es geschehen Wunder. Vom Arrangement ist das alles super. Die Klangfarbe der Stimme ist gut. Und man kriegt dieses wunderbare Midwestern-Emo-Gefühl einfach, dass man Leuten auf einer seelischen Reise begleitet. Und hier und da werden auch politische Sachen eingestreut, die man nur durchaus unterschreiben kann und die man als emanzipatorisch beschreiben kann. Finde ich sehr, sehr cool. Es gibt zwei kleine Kritikpunkte, die ich anbringen möchte. Ich finde tatsächlich, dass fast jeder Song 10 bis 15 Sekunden kürzer sein könnte. Denn es gibt durchaus selbst bei den Songs unter 2 Minuten relativ viele Wiederholungen. Songpattern und während American Steelers ja zum Beispiel auch häufig machen und dann aber immer so eine kleine Schippe nochmal drauflegen, ein bisschen was ändern, sodass es was Neues zu entdecken gibt, wird es hier an manchen Stellen leider etwas repetitiv. Da hätte man auch sagen können, komm, wir schneiden einfach so einen 10 Sekunden Teil raus, dann wäre der Song ein bisschen kompakter, besser und es hätte auch nichts gefehlt. Und an manchen Stellen, ich habe es sowohl über eine Anlage als auch über eine Ankerbox gehört, vielleicht kommt es nur mir, also es kommt nicht nur mir so vor, weil mein Mitbewohner ist das auch aufgefallen, dass es an manchen Stellen ein bisschen sehr schwammig wird. Und da, wo viel übereinander liegt, dass es dann leicht produktionstechnisch so ein bisschen breich wird. Was sehr schade ist, denn ich habe es eben vergessen, musikalisch möchte ich übrigens noch den Bass herausstellen, der wirklich großartig an einigen Stellen ist und der richtig, richtig geile Läufe hat und der ein wunderschön in diese Musik passt und dem Ganzen auch ein starkes, cooles Momentum verpasst. Und ich mag die Songs sehr gerne. Und ich mag ja sogar Songs, die über 3 Minuten gehen auf dieser Platte. Wie gesagt, in der Produktion ist manchmal ein bisschen schwammig in meinen Ohren. Und man hätte hier und da einfach Parts weglassen können. Nichtsdestotrotz, an seinen besten Stellen erinnert es sehr stark an American Steel. Und das ist ja durchaus ein Vergleich, mit dem man sehr gut leben kann. Ich empfehle jedem, wer mit was dann Emo-Punk mag, hört unbedingt mal in The Last Mile rein. Wer damit halt nichts anfangen kann, lässt es bleiben. Bis dahin. Haut rein!